Jo, servus bei Gran Turismo 6. Ich weiß, es is schon alt, spielt heit keiner mehr, et cetera, et cetera. Is mir auch relativ blunzen. Ich hab mir jetzt die Mühe gemacht, das Ganze irgendwie zu ermöglichen für mich selber, dass ich mei alte Spiele auch wieder spiel. Weil es kommt eh nix mehr Gescheites noch. Mal das Erste. Das Zweite, wir werden jetzt da einige Ausgaben Gran Turismo 6 machen. Aber das sind immer nur so kleine Testläufe, Probeläufe et cetera et cetera. Wie du siehst, da is ja schon ein bissel Geld am Konto. Mit 994.000 Credits. Dieser Spielstand stammt aus dem Jahre 2015 oder 16. Ich weiß es nicht mehr. Wenn nicht sogar noch früher. Keine Ahnung. Und wir werden jetzt da mal ein bissel eine kleine Einzelrunde fahren. Und zwar, ich hab da schon was vorbereitet. Für normalerweise müsste Gran Turismo 6 den Red Bull Ring haben da in der Steiermark. Ungefähr 50 Kilometer westlich von meiner Heimat entfernt. Werden wir das jetzt mal andübeln. Und wie du siehst, wir haben ein relativ schönes Fahrzeug zur Verfügung. Das hab ich in der Fahrzeugauswahl gehabt, hab mir das gekauft, hab ich das irgendwo gewonnen? Keine Ahnung. Wir können mal in die Favoriten reinschauen. Ich mein, ich hab jetzt schon ein paar Autos verkauft und eines dazu gekauft. Gekauft hab ich diesen da, diesen Toyota Camry aus der NASCAR-Serie. Und wie du siehst, ich hab ein bissel. Das sind ja gar nicht, also, na doch, das ist aus meiner Garage, oder nicht? Doch, das ist aus meiner Garage, genau. Warte mal kurz, jetzt geht er, genau, aus die Favoriten. Die, was halt meine Favoriten sind, oder ja, mit die ich halt am meisten gespielt hab, was ich mich erinnern kann, die hab ich da in die Favoriten jetzt drinnen, dass ich es dann weiter nutzen kann für die Arcade-Rennen da. Den BMW, den werden wir halt fahren, du hast einen Peugeot, irgendeinen Prototypen, einen weiteren Toyota Camry aus der NASCAR-Serie, ein Audi A4, nein, ein Audi TT, Entschuldigung, Tourenwagen und ein bissel was so nebenbei, drei, vier Karts sind herinnen, gell. Also die Garage ist nix Weltbewegendes eigentlich, gell. Wir werden das Auto nutzen. Wir werden jetzt einmal zwei, drei Runden starten mit dem ganzen Schwachsinn. Und es wird auch ein kleiner Testlauf, wie gut schaut es aus auf YouTube, et cetera, et cetera. Also ein bissel reinschauen in den ganzen Schwaß, ja, in den ganzen Blödsinn. Und der Rest ergibt sich dann im Laufe der Zeit eh. Der Rest ist mir dann eigentlich wurscht. So. Hoppala. Erst einmal die Start- und Zielgerade ganz auf die Gemütliche runterfahren. Bevor wir's angehen, da habt's das Auto von hinten. Ich hab das Auto schon mal gesehen in Original. Und zwar bei der Le Mans Serie 2015 am Ring oben. Ein Wahnsinnsteil und hat auch einen knarrigen Sound, wirklich. Wir werden einmal eine Runde so fahren und dann begeben wir uns, hoppala, dass ich mich jetzt nicht verschalt, in die Cockpit-Ansicht. Die ist auch geil. Ich hab jetzt ein paar so Rennspiele vorbereitet, da werden wir so ein paar kleine Aufnahmesessions machen. Geil klingen tut er ja schon, gell? Schau mal, dass wir da reinkommen. Ich hab zwar zwei, drei Probeläufe gespielt heut schon, aber irgendwie ganz was anderes, weißt du, so mit normale Straßenautos et cetera, was du so kennst, gell. Es war ein Martyrium, das Ganze einstellen. Oh. Weil über die Elgato geht's net. Da hat's irgendwas, weiß ich net. Und jetzt geht von der PS3 weg ein HDMI-Splitter zum PC. Und das, was du da jetzt siehst, nimm ich über das PC-Aufnahmeprogramm auf. Also ganz, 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 ganz was Eigenes momentan. Nur es zipft mich an, wenn ich nur 20, 25 Minuten aufnehmen kann, nur weil die Elgato irgendeinen Bug hat oder sonst irgendwas, weiß ich net. Wie du vielleicht merkst, ich bin relativ schlecht im Multitasking. Also ich kann net reden und zeitgleich da mich konzentrieren aufs Schalten und Fahren. Es geht net. So, jetzt schalten wir in die Perspektive vom Cockpit. Da tue ich mir nämlich leichter, bin ich draufgekommen. So. So, da. Jetzt fahren wir nochmal da vorn runter in Richtung Start und Ziel. Wann aber der nächste Teil kommt, ich versprich da gar nix. Je nach Lust und Laune meinerseits. Also wenn ich heute sag oder wenn ich morgen sag, ich hock mich nochmal hin, nimm den nächsten Teil auf, dann nimm ich den nächsten Teil auf. Und dann werden wir das irgendwann einmal hochladen im Laufe der Zeit. Ich hab so drei, vier Lieblingsrennstrecken, die möcht ich mit euch durchnehmen, beziehungsweise die möcht ich mir mit euch so anschauen auf die Art und Weise. Zwei, drei Runden fahren ein paar und mit euch reden über irgendein paar Sachen und der Rest ergibt sich dann. Auf was kannst du dich noch gefasst machen? PS3, PS4, Xbox 360, Xbox One. Hab ich ein bissel was vorbereitet für die ferne Zukunft auch noch. Ich mein, ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, ich wer heuer 40, gell? Ja, schon ein bissel ein Alter momentan schon. Und die letzten drei, vier Wochen oder die letzten drei Monate waren ja net einfach. Und jetzt hab ich wieder mal ein bissel Bock gekriegt, was anderes zu machen. Ich hab die letzten Jahre eigentlich nur Rollenspiele gemacht. Was ich aber auf jeden Fall nochmal probieren möchte, mit dem Controller, ich möcht noch ein einziges Mal Project Cars installieren. Weil dort gibt's ja einen BMW, ne? So wie du den da siehst. Und da möcht ich dann probieren, mit dem Toyota LMP, mit dem LMP1, weißt du, mit dem Prototypen, dort ein paar Runden umetum glühen. Das möcht ich noch machen. Schauen wir mal, wie ich das mach. Aber das ist jetzt auch noch Zukunftsmusik. Nee. Also das. Wir belassen es da für derweil. Genießen das letzte Eck noch und dann werden wir mal eine kleine Pause machen. Wenn's dann wieder ein Video gibt zu Gran Turismo 6, das weiß ich noch nicht. Und es soll ja irgendwann nochmal Gran Turismo 7 kommen. Ob ich's spielen werd, weiß ich nicht. Kann ich da noch nicht sagen. Gran Turismo Sport hab ich aber auf der PS4. In das werden wir sicher mal reinschauen. Und der Rest ergibt sich alles. Wie's kommt, so kommt's. Und so leb ich auch momentan. Wie's kommt, so kommt's. Keine Erwartungen momentan setzen und einfach spontan das tun, auf was ich Lust hab. Bis zum nächsten Mal. Baba.